Yo. Ja, Bounce, YouTube, was läuft? Teil Nummer 3, Tomb Raider 1 Remastered. Yeah, ja, let's go. Kann ich nochmal einen Schritt machen oder nicht, Chat? Was mache ich? Wohl nicht. Bin der Beste. Ah ja. Nee. Puh. Okay. Oh shit! Dude! Was ist das? Nein, go back! Was schießt das? Jo, das. Bitte. Easy gemacht, oder? Ein bisschen spät dran für die Preisverleihung, no? Aber dabei sein ist ja alles. C'est la vie. C'est la vie. So ist das Leben. Hat's nicht sollen oder müssen sein. Ah. Bitch! Nicht zu spät zur Preisverleihung. Du bist am Arsch. Ui, ja? Noch mehr Loot. Oh shit, ja. Easy. Geil, Mann. Ui, das ist eine Oase hier. Oh, da braucht man Teile, hä? Einige. Hier ist ein Teil. Was gibt es sonst hier noch so? Nichts, wieder nichts. Rudi. Habe ich irgendetwas vergessen? Vergessen? Nein, so etwas, nein, so etwas. Muss ich echt an die Nase hängen? Was soll ich tun? Ja, scheiße, was mache ich jetzt? Was? Was? Mhm, ein Septum haben. Das ist Trendsetter da, die Katze. Der Scheissdreck. Was ein unangenehmes Geräusch wieder einfach. Du Nutten! Nein, schau das an. Nein, schau das an. Und ich habe nie gespeichert. Nein! Ah, da ist ein Hebel! Verdammte Pissmist-Scheiße. Oh, wow. Gut. Oh, Snow! Es ist immer noch ein weiter Weg. Oh shit, Dude, was? Die Söhne! Wirklich, die Söhne. Hey. Wie unangenehm. Unnötige Action. Ich mache ein bisschen Abwechslung hier. Diesen grauen Alltag. Bin der Beste. Bin der Beste. Hey, du mieser Fick. Komm, ey, lass mich da aus dem Eck raus. Es tötet mich! Hey, die kennen ja, ich schwöre, das ist ganz gewaltig. Die töten mich, hat keine Chance. Das ist wieder so eine Explodierung, weißt du? Oh no! Ja, das war gut, haben wir gespeichert. Schau, da kommt er grad so um die Ecke. Aber nachher isst er mich nicht, weißt du? Iss mich wenigstens. What? Nur gucken, nicht anfassen, ja? Immer mit Style. Nein! What? Zwei? Jo! Brüder und Schwester! Junge, die wirbelt mich so richtig. Jesus, das ist jetzt, hä? Ich habe nicht einmal gespeichert, Chat. Nicht einmal. Schau, wo ich bin. Am Anfang. It's only a game. Why you have to be mad? Gott verdammt nochmal. Schau mal das an, das kannst du nicht fighten. Das kannst du nicht fighten. Das kannst du nicht fighten, das Viech. Oh ja. Oh, überlebt! Hey. Stirb! Hm? Was ist passiert? Nix ist passiert. Was ist jetzt das für ein Hebel? Was ist hier? Hey, tausend Wege, ja? Tausend Wege. Nein, der Stick Drift tötet mich halt wieder. Hey, schau, jetzt mache ich etwas. Okay, Brücke Nummer 2 ist unten. Ja, wild. Jetzt habe ich da wieder können uhe, aber ich check jetzt den richtigen Ablauf, wie man das Level spielt. Bin ich jetzt hure überfragt. Bin jetzt nicht ganz sicher. Was sehe ich hier? Mann, du, das ist einfach völlig Glück habe ich jetzt gehabt, dass ich den Scheiß gefunden habe gerade. Ja. Reicht das von der Luft? Ich hoffe. Könnte eng werden. Ja, es langt halt nicht. Doch, es langt. Es langt easy, Chat. Es langt easy nicht. Nein. Nein. Ja, das wäre schon noch ein Stückchen nach oben gewesen, hä? Huh! Hallo! Ja, das hätte ich wohl wirklich nicht geschafft. No! Geh weg! Will nicht! Ausgetrickste! Weisst, ich müsste gar nicht dort. Er ist hin! Wir haben alle diese Dinges! Oh. Ist das jetzt das letzte Level? Könnte sein. Nein, eingeschlossen. Oh shit, du! Ihr Picker, Mann. Ja, also die sind. Hä? Die sind wild, diese Viecher. Let's go. Hä? Was ist das jetzt gsi? Ja, du. Was? Ja, aber was schiesst er jetzt noch? Was ist das für ein Wilde? Was kommt da? Jo! Nein, jetzt ist so ein Flügisohn. Darf ich das schnell auflesen da? Nein, Chat. Jetzt bin ich halt am Arsch. Oh, okay. Schaffe ich das so? Yes, man. Guck an. Ich bin der Beste. Bin der Beste. Was mache ich jetzt? Da ist er. Da ist er. Oh, wow. Jetzt haben wir ihn. Jetzt haben wir ihn. Das ist ein hässlicher Motherfucker, ja. Irgendwie, Mumie, Schrägstrich, Zombie, Ägypter, Typ. Wie man in den Wald hineinruft. Ja. Wie man sich bettet, so fickt man. Oh, ich könnte weinen! Horus und Set. Direkt nach oben gespült worden. Udi, Udi, la la li, la la la. Was ist das jetzt gsi? Das alles nur deswegen, ja. Sie machen mir immer noch Kopfschmerzen, Lady. Ein kleiner Vogel sagt mir, ich soll Sie zur Hölle schicken. Gehirnschmerz. Besiege Larson. Oh, das dritte Dingens. Oh. Oh. Geschafft, Chat. Aber es ist noch nie Ende Feuer.